Sagen. Benjidikwi. Kollidiert mit G0. Sehr gut. Jetzt bist du Erster. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Collins. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. G0. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Du bist jetzt 14. Neun Runden hast du noch vor dir. Chiron. Ist jetzt 15. Mehr als eine Runde hinter dir. Laurie Trintignant. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Moss. Hat die Führung übernommen. Chiron. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Johnny Clegg. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. eben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Zehnter. Sieben Runden hast du noch vor dir. Box. Ist jetzt Elfter. Mehr als eine Runde hinter dir. Alberto Ascari. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Meyer. Kollidiert mit Sergio Mantovani. Carlos Menditeguy. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Siebter. Sechs Runden gibt's noch zu fahren. Box. Ist jetzt Achter, mehr als eine Runde hinter dir. Jose Froilan Gonzalez. Kollidiert mit Farina. Maglioli. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Nino Farina. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Vierter. Fünf Runden hast du noch vor dir. McAlpine. Ist jetzt Fünfter, etwa eine Minute hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. McAlpine. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Dritter. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Moss. Ist jetzt Vierter, mehr als eine Runde hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Wharton. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Alberto Uria. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Du bist jetzt Dritter. Drei Runden hast du noch vor dir. Boah. Ist jetzt Vierter. Mehr als eine Runde hinter dir. Auborn. Kollidiert mit Mantovani. Musso. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Herrmann. Ist jetzt Erster, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Boss. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Nächste Runde nicht anhalten. Boah. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Mann, Herman. Beendet das Rennen auf dem dritten Platz. Gut gemacht, du bist Dritter.